Wer kennt sie nicht? Die Lieder von Gunter Gabriel, der 2017 im Alter von 75 Jahren tragisch nach einem Treppensturz verstarb. Seine Songs im Country-Style wie »Komm unter meine Decke« oder »Hey Boss, ich brauch mehr Geld« waren absolute Hits und Ohrwimmer. Und doch hat der erfolgreiche Sänger und Schauspieler alle Höhen und Tiefen des Lebens kennengelernt. Große Erfolge, Leidenschaft und großer Ruhm wechselten sich in seinem Leben ab mit Abstürzen, Gewalt und Alkoholexzessen. Doch was ewig bleiben wird, ist seine Musik. Max Otte und die Band Koronix präsentieren Ihnen heute einige seiner Lieder. Und Ihnen nun ganz viel Spaß bei diesem Medley.